Seid ihr herzlich willkommen. 6. Juli ist wieder Portal-Tag und das bedeutet, unserem Planet Erde richtet sich Richtung Plejaden. Hier öffnet sich ein Tor, ein feinstoffliches Energiefeld und das hat eine heilende Wirkung. Außerdem öffnet sich ein Tor, die Möglichkeiten Richtung Spiritualität. Wir nützen diesen Tag. Ich werde ein Ritual halten um 23 Uhr. Per E-Mail kannst du gerne anmelden auf diesem Ritual. Energieausgleich ist 10 Euro, aus der Schweiz 12,50 Euro. Wie immer. Diesmal gibt es auch ein bestimmtes Thema, weil über diesen Portal-Tag herrscht Muluk. Und Muluk bedeutet übersetzt Wasser. Die ganze Symbolik kommt vom Maya-Kalender und darüber berichte ich täglich in der Facebook-Seite. Und das findest du unter Dendera Susanna Medici. Du kannst jeden Tag nachlesen, welches Symbol, welche Welle herrscht aktuell. Also diesmal bei diesem Portal-Tag haben wir Muluk und das Wasserelement. Und das Wasserelement symbolisiert unseren Gefühlen. Es gibt negativen Gefühlen wie Angst oder Zweifel oder Schuldgefühl. Das lassen wir los. Und es gibt auch positiven Gefühlen wie Dankbarkeit, Hingabe, Begeisterung, Vertrauen und Liebe. Und die ganze Energie wandelt sich Richtung positiven Gefühlen. Und das hat eine heilende Wirkung. Außerdem mit diesen positiven Gefühlen können wir einiges verändern in unserem Leben. Weil egal was wir vorhaben, wir brauchen das Gefühl dazu. Und dann manifestiert sich das alles. Aber erstmal muss die negativen Gefühlen wie Angst zum Beispiel loslassen. Weil Angst ist der größte Stolperstein in unserem Leben. Dieses Ritual hilft bei dieser Wandlung. Außerdem, wenn das um Gefühlen handelt, dann handelt es sich auch um die Liebepartnerschaft. Dass er mehr Gefühl zeigt, dass er offener ist für diese Liebe. Dass du das annehmen kannst ohne Zweifel. Dass wieder Vertrauen herrscht zwischen euch beiden. Was dieses Ritual noch hilft, das ist deine Intuition. Weil dort herrscht auch das Wasserelement. Das ist eine Quelle, das sprudelt etwas. Dass du besseren Zugang findest zu deinen inneren Stimmen. Und ich wünsche dir alles Gute und alles Liebe. Und ich wünsche dir alles Gute und alles Gute.